Ja, Tag zusammen und herzlich willkommen zur Spieltagspressekonferenz von 2 Kölsch. Ja, hallo Leute, und das am 5. Spieltag der 2. Liga. Und der FC trifft auf die Truppe des 1. FC Magdeburg. Und die sind relativ gut in die Saison gestartet, sind aktuell Vierter und damit nur ein ganz kleines bisschen besser als wir. Und das heißt ja nichts anderes, dass wir auch einen richtig guten Start hingelegt haben. Wir sind super zufrieden und es fühlt sich wieder richtig gut an beim FC. Ja, ihr merkt, wir haben schon wieder unfassbar gute Laune und sind schon wieder so optimistisch. Ja, letzte Saison waren wir das auch, da haben wir mächtig auf die Fresse bekommen. Aber wir haben ja auch immer große Fresse, passt was drauf, ne? Und deswegen hören wir nicht auf damit. Und deswegen steht auf unseren Shirts diesmal zweiter Anlauf. Neue Ära! 2 Kölsch. Auf 3 Punkte gegen Magdeburg. Brösterchen, Leute. Ja, ich denke, viele von euch haben direkt gesehen, wo wir hier stehen. Wir stehen nämlich auf der Schelsig mitten in Kalk. Im Hintergrund sieht man die kleine Kapelle, für die Kalk ja auch sehr berühmt ist. Kalkkapelle. Gibt es auch eine Straßenbahnhaltestelle. Im Hintergrund dann die Kirche. Und Kalk steht ja wie kaum ein anderer Stadtteil in Köln auch für einen unglaublichen Umbruch in den letzten Jahrzehnten. Also man kann da durchaus von einer neuen Ära sprechen. Und das war der Grund, warum es uns heute hierhin verschlagen hat. Ja, es ist gar nicht so lange her, da stand hier noch die chemische Fabrik Kalk. Klöckner Humboldt-Deutz war mit riesigen Anlagen hier. Das ist zum Teil alles abgebaut, also die chemische Fabrik Kalk ist abgerissen worden. Ja? Und da sind jetzt wunderbare Wohnungen und alle möglichen Dinge sind da entstanden, unter anderem auch die Arkaden. Und Klöckner Humboldt-Deutz, die Sachen sind umgewidmet worden, also wunderschöne Ateliers sind da zum Teil entstanden und Wohnungen. Also Umbruch Deluxe, möchte ich sagen. Kalk hat sich sehr verändert und deswegen gibt es hier jetzt mittlerweile auch einen Haufen junger Leute. Das war früher nicht so. Ja, das ist also hier auf der Kalker Hauptstraße, auf der wir ja stehen, ist das wirklich nicht zu übersehen, dass hier sehr viele junge Leute rumlaufen. Und das führt uns ja wie von Zauberhand wieder zum 1. FC Köln zurück. Viele junge Leute, die da rumlaufen und das ist auch gut so. Und das funktioniert mittlerweile auch hervorragend. Und das Ganze ist uns ja so ein bisschen aufgezwungen worden, quasi durch die Transfersperre ist diese neue Ära, die wir gerade erleben, die Entstehung dieser Ära ist ja damit eingeläutet worden. Und wir finden das so klasse, dass wir fast vorschlagen würden, dass wir die Transfersperre freiwillig verlängern sollten. Bitte, bitte weitermachen. Ja? Ja, irgendwie hat man so ein bisschen Sorge, dass jetzt irgendeiner eingekauft wird und der wird dann irgendeinem Fingräf oder so vor die Nase gesetzt. Das wäre sehr, sehr schade. Wir müssen aber auch sagen, ich bin schon wieder so scheiße optimistisch und denke die ganze Zeit, jetzt macht eine ganz neue Ära nur mit jungen Spielern alles Kölsche. Ja. Das ist natürlich auch Quatsch, weil es am Ende des Tages bleibt Fußball und irgendwann wird der ein oder andere uns auch verlassen müssen. Ne? Definitiv. Und was wir auf keinen Fall machen sollten, und das ist genau wie in unserem Saisonrückblick, den viele von euch ja auch gesehen haben, auch heute wieder der Appell. Also auch wenn Leute uns verlassen, jammert ihnen nicht hinterher, hebt sie nicht in den Himmel, keine Glorifizierung, aber bitte auch kein Abgesang und kein Bashing, nicht der Verantwortlichen, nicht einzelner Spieler, sondern lass uns die Leute einfach behandeln wie Angestellte des 1. FC Köln, die sie ja auch sind. Und die machen im Moment alle einen verdammt guten Job. Und deswegen ist sportlicher Erfolg auch wieder eingekehrt und auch die nötige Ruhe, die wir als Verein brauchen, auch im Vorfeld jetzt der Hauptversammlung. Gott sei Dank, auch wenn es vielen nicht passt, die auf der Hauptversammlung wieder lospoltern wollten oder es wollen, so wie es jetzt beim FC läuft, wünschen wir es uns am Ende doch alle. Ja, ich muss nur an Schalke denken, es war auch wirklich, man hatte Ruhe. Ja. Wir haben da gespielt wie die jungen Götter. Es gab wirklich Kombinationsfußball, es ging flott nach vorne und es ging bam, bam, bam. Und ich hatte jetzt keine Sekunde das Gefühl, dass man da Angst haben muss. Ich fahre da echt nicht gerne hin, auch wenn die Bilanz zuletzt ganz gut war. Ich will da auf gar keinen Fall verlieren. Wir waren weit weg davon. Also der Jugendkult hat sich wirklich großartig durchgesetzt. Ein Träumchen. Ja, Wahnsinn. Allein diese Passquote. Ne? Ja. Also gefühlt ist ja 90% aller Pässe angekommen. Kombinationsfußball vom Allerfeinsten. Selbstbewusstsein. Ein Team, das auf dem Platz stand. Spielwitz. Ja. Also tatsächlich, es geht mal auch über einen Doppelpass hinaus tatsächlich mittlerweile wieder. Die Jungs trauen sich was zu.
Und dass sie Fußball spielen können, das hat man gemerkt. Aber wir wollen trotzdem jetzt hier die Vorschusslorbeeren auch nicht wieder komplett in den Himmel hängen, sondern abwarten, was passiert jetzt gegen Magdeburg, dann in Düsseldorf. Und ich glaube, dann können wir schon wirklich, ist das Ganze schon sehr richtungsweisend, was die Tabelle aussagen wird. Aber ich bin sehr guter Dinge. Ja, wir sind auf jeden Fall bekloppt genug dabei zu bleiben. Wir steigen direkt wieder auf und wir sind glücklicherweise nicht die einzigen Bekloppten. Wir haben ja diese wunderbare Rubrik Extremwetter. Ne? Und was hat sich da getan? Wir haben 2 neue, die wir jetzt ausgesucht haben unter euren Einsendungen und gucken wir uns das doch mal an. Fangen wir mit dem ersten Mal an. Ja. Extremwetter. Hallöchen! Hallo! Liebe Freunde von Zwei Kölsch, wir sind das Duo Pascal, wie ihr bekanntlich wisst. Ihr seid 2, wir sind 2. Da haben wir uns mal ein bisschen Gedanken gemacht, was können wir denn machen, um mit euch in die Wette zu steigen. Und was werden wir tun? Der 1. FC Köln wird in der kompletten Saison nicht mehr als 48 gelbe Karten kassieren. Konrad, was passiert, wenn wir verlieren? Wenn wir verlieren, also wenn der 1. FC Köln mehr als 48 gelbe Karten kassiert, dann treten wir auf einem Auftritt in euren Motto-T-Shirts auf. Ob euch das jetzt nützt oder schadet, müsst ihr entscheiden. Was passiert, wenn wir gewinnen? Wenn wir gewinnen, dann seid ihr verpflichtet, auf einem unserer Auftritte mit uns zu singen. Wir sind gespannt. Mal sehen, wer vorne ist. Mal schauen, ob ihr die Wette annehmt. Also, top, die Wette gilt. Genau. Tschüss. Ja, was ist? Nehmen wir die Wette an. Ja, logisch nehmen wir das an. Meine Güte. Du, Pascal, ne, ihr kennt die alle, ne, die machen auch den FC-Stammtisch. Ne? Und das ist natürlich eine verwegene Wette, ehrlich gesagt, weil nicht mehr als 48 gelbe Karten. Wir haben, glaube ich, schon 9, sind schon eingesagt. Das heißt, wir werden auf jeden Fall gewinnen. Das ist mal ganz klar. Ne? Also, und mit dem Singen, oh wei, wenn nämlich nicht. Ne? Wir haben schon bewiesen, dass wir nicht singen können. Wir haben mal einen Song gemacht und ihr habt es ja nicht anders gewollt. so ist es, ja. Also. So, ich würde sagen, nächste Wette. Schönen guten Abend. Ich bin der Mario vom Junker, das bekannteste Bütchen in ganz Köln. Ich habe eine geile Wette für euch 2. Hört mal. Ich wette, dass der 1. FC Köln mehr Tore schießt als Borussia Mönchengladbach in der 1. Liga. Wenn ich verlieren sollte, werde ich den ganzen Tag in diesen Tütütchen arbeiten. Danach gehe ich mit euch ins Stadion und feiere den letztes Heimspiel vom 1. FC Köln. Wenn ich aber gewinnen sollte, dann müsst ihr das Tütütchen anziehen, mir 10 Minuten hier aushelfen im Bütchen und dann gehen wir zusammen zum Stadion. Und als kleines Bonus für jedes Tor vom 1. FC Köln, egal ob Pokal und der 2. Bundesliga, gibt es für jedes Tor ein Scheckenskammer. Ich zähle die Punkte zusammen, oder besser gesagt die Tore. Wenn es 50 Tore sind, gibt es 50 Freibiere von mir. Danke euch. Sehr geil, lieber Mario. Und wer den Jungen noch nicht kannte oder noch nicht kennt, das ist der Mario vom Junker, dem berühmten Junkersdorfer Bütchen, zu dem wir auch schon seit Jahrzehnten hinrennen und vorglühen vor den FC-Spielen. Und deine Wette, mein lieber Freund, die ist natürlich insofern ein bisschen special, weil wir können die ja gar nicht gewinnen. Denn dass wir mehr Tore als Gladbach schießen, das ist ja sowas von klar wie Kloßbrühe. Ja. Denn wir haben ja immerhin schon, wie viel haben wir schon geschossen? 14 Buden haben wir hier, also wettbewerbübergreifend geschossen und die erst 7. Ja. So, da sind wir also schon mal doppelt so stark. Wir werden das Ding auf gar keinen Fall gewinnen können gegen dich, ist uns aber scheißegal. Ne? Denn im Tütü ins Stadion laufen mit dir ist einfach eine total geile Idee. Stelle ich mir sehr lustig vor. Und machen wir dann, ne? Sind wir dabei. Auf jeden Fall. Dann gucken wir doch jetzt mal aufs Gesamtwetttableau. Ja, ich würde sagen, der liebe Basti, der hat im Moment noch nicht wirklich gute Karten, denn Steffen Tigges hat noch nicht getroffen. Er hat ja auch nicht wirklich viel gespielt bisher. Besser aussehen tut es ganz klar für den Felix, denn Damien Downs hat sein erstes Tor geschossen und er muss ja nur in Anführungszeichen 10 schießen. Und ich glaube, nachdem bei ihm der Knoten jetzt geplatzt ist, war übrigens eine Bombenleistung auch in Schalke, hat der Felix ganz gute Karten, dass er um das Florian Wirtz-Tattoo
doch noch rumkommt. Ja, ich würde sogar mit ihm wetten, wenn ich nicht gegen ihn wetten müsste. Ne? So, Ja. kommen wir mal zu Magdeburg. Ja, Ne? Magdeburg. Sprichst du das immer so langgezogen So aus? langgezogen aus Frackigkeit, wenn man ehrlich ist. Ne? Weil ich die nicht mag. Weil ich oder sie warum? überhaupt nicht mag. Nee, das stimmt nicht wirklich. Das stimmt ja nicht. Sondern die nennen sich selbst ja Magdeburg. Ne? So, und das haben wir auch erfahren, weil die uns schon beschimpft haben, quasi nach der letzten PK, wo wir Magdeburg gesagt haben, uns quasi als Wessis geoutet haben. Ne? Warum die sich Magdeburg nennen, weiß keine Sau. Der Kölsche sät nun mal Magdeburg Ja, zu ne? euch. Da müsst ihr euch doch nicht drüber aufregen. Nee. So habe ich das aber auch damals nicht aufgefasst. Boah. Sondern das ist so reflexartig, weisen die einen darauf hin, so nach dem Motto, das heißt Magdeburg. Magdeburg, ne? Weil wir eine Macke haben. Zumindest politisch kann man sagen, mehrheitlich bei euch ist das tatsächlich wohl der Fall. Ne? Das hat sich ja jetzt auch wieder unter Beweis gestellt, Das hat ne, in sich den also- Nachbarländern. Meine Fresse. Leute, wir hätten besser hier die Braun schweigt, hätten wir noch mal anziehen können. Ne? Ja, genau. Also, ich weiß nicht, es wird bei euch ein paar Leute geben, die nicht so dämlich wählen. Ne? Und für die sagen wir gerne auch Magdeburg, ne? Aber die anderen heißen bei uns weiterhin Magdeburg, damit sie sich ärgern. Ne? Nee, aber um es wirklich nochmal auf den Punkt zu bringen, das ist einfach Dialekt und ich würde ja auch niemals sagen, ich mag dich nicht. Sondern ich würde sagen, ich mag dich nicht. Jetzt guck mal, Und die deswegen schöne sagen Magd. wir auch Magdeburg und das ist ja überhaupt nicht bös gemeint. Nee. Und wenn ihr Köln oder wie auch immer ihr das nennt, ist uns das auch real. Ja, das mäht uns ja nichts. Wichtig ist nur, 3 Punkte wollen wir haben gegen euch. Ne? Und dann sind wir vor euch und alles läuft. Ne? Und dann gucken wir Dann schauen wir fröhlich mal weiter, ne? in die neue Ära. Ja. Und bis dahin senden wir nach Magdeburg und überall hin, ganz Köln, schöne Grüße aus dem wunderbaren Stadtteil Köln-Kalk, einem der größten Multikulti-Zentren, das man in der gesamten Republik findet. Und hier lässt es sich gut leben und lässt es sich wohlfühlen. So ist in dem das, Sinne, Ne? Grüß euch Leute, wir sehen uns am Samstag im Müngersdorfer Stadion. Prost!